heiße Martina Schwarz. Ich bin Musikerin und Liedermacherin und schreibe auch Lieder für junge Menschen, die Deutsch lernen, so wie ihr. Willkommen zum Musikmosaik. Heute singen wir wieder ein Lied über die Tiere. Die Tiere, die tanzen einen Tanz und der Tanz heißt Tango. Tango ist ein Tanz, der kommt aus Argentinien. Die Tiere, die tanzen den Tango im Zoo. Die Tiere, die tanzen den Tango und Tango geht so. Hier kommt der Schritt und vor, zurück und hin und her und rundherum und Tango, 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 vor, zurück und hin und her und rundherum, das ist nicht schwer, ole. So geht's. So, wer tanzt alles den Tango? Zum Beispiel der Affe. Die Affen tanzen den Tango. Wer noch? Der Elefant. Der Elefant. Die Elefanten tanzen den Tango. Wer noch? Der Pinguin. Die Pinguine tanzen den Tango. Wer noch? Der Bär. Die Bären tanzen den Tango. Und dann noch das Krokodil. Hallo. Die Krokodile tanzen den Tango. Und dann tanzen wir wieder den Schritt. Okay, das Ganze machen wir jetzt mit Musik. Und zwar mit dem Akkordeon. Das Akkordeon ist übrigens ein tolles Tango-Instrument. Ansonsten wird Tango auch mit dem Bandoneon gespielt. Das ist so ähnlich wie das Akkordeon. Okay. Den Tango im Zoo. Die Tiere, die tanzen den Tango und Tango geht so. Hier kommt der Schritt und vor, zurück und hin und her und herum und Tango, Tango, Tango vor, zurück und hin und her und herum. Das ist nicht schwer. Die Affen, die tanzen den Tango im Zoo. Die Affen, die tanzen den Tango und Tango geht so. Und vor, zurück und hin und her und herum und Tango, Tango, Tango vor, zurück und hin. Ole, die Elefanten tanzen den Tango, den Tango. Das ist
her. Und herum und Tango, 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 vor, zurück und hin und her. Und herum, das ist nicht schwer. Oh, hey, die Krokodile tanzen den Tango, den Tango. Und so hört unser Tango-Tanz auf. Man kann natürlich noch andere Strophen dazu dichten. Wer kann noch den Tango tanzen? Noch andere Tiere, ja, die Würmer oder die Schmetterlinge und die Igel vielleicht. Ja, ganz viele andere Tiere. Oder man könnte auch singen. Die Birnen tanzen den Tango. Die Äpfel, die Orangen, die Pampelmusen. Ganz viele verschiedene Früchte oder Gemüse. Ihr könnt ja das ausprobieren, wenn ihr Lust dazu habt. Okay, gut. Also, so viel zum Tango. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt damit. Das Tango-Lied, das Tier-Tango-Lied gibt es übrigens auch in meinem Band Spielerisch Deutsch lernen, Lieder und Reime, auch beim Huber Verlag erschienen. Dieses Lied und viele andere. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Tschüss, viel Spaß.